Beyonce zeigte ihre natürliche Schönheit. Die Sängerin genoss vor kurzem eine luxuriöse Pause in Europa mit ihrem Mann Jay-Z und ihrer 20 Monate alten Tochter Blue Ivy. Und es sieht so aus, als hätte ihr der Urlaub sehr gut getan, wie man an ihrem makellosen Gesicht auf diesem Instagram-Schnappschuss sehen kann. Sie posierte ganz ohne Make-up. Die 32-Jährige sah jugendlich und strahlend aus, als sich ihre blonden Locken sanft an ihr Gesicht schmiegten. Die Sängerin zeigte auch einen Schnappschuss von sich in einem Vintage-Bikini. Auf einer Yacht posiert sie in dem hochgeschnittenen grünen Zweiteiler. Bay hat die italienischen Gewässer vielleicht schon weit hinter sich gelassen, um ihre Mrs. Carter Welt-Tournee in Südamerika fortzusetzen. Aber das Urlaubsgefühl hat sie noch nicht ganz losgelassen.